Was du nur willst, dieweil du reimen kannst und im beliebten Hopsassa erzählst, was dir zu Leids geschah, schmähst du auf jeden braben Wanst, der reimlos seine Wege geht und von Nahheit nichts versteht, die dich, indes er isst und trinkt, in schmerzliche Ekstase bringt und dich ekstatisch hungern lässt. Er soll dir deine nahen Qualen etwa mit seinem Gelde zahlen? Dir ist dein Nahsein ja ein Fest, so zahle deine Feste selber und neide nicht voll Prahlerei und widriger Fantasterei ihm seine wohlgeratenen Kälber, du elendiger Hopsassa, und schenkt Terrasawum Ende von der Sopsassa Diese Aufnahme ist in der Public Domain